Die Familie. Der Vater. Der Vater. Das ist mein Vater. Die Mutter. Die Mutter. Das ist meine Mutter. Die Eltern. Die Eltern. Das sind meine Eltern. Der Bruder. Der Bruder. Das ist mein Bruder. Die Schwester. Die Schwester. Das ist meine Schwester. Die Geschwister. Die Geschwister. Das sind meine Geschwister. Meine Familie. Mein Vater. Meine Mutter. Mein Bruder. Meine Schwester. Der Großvater. Der Großvater. Das ist mein Großvater. Die Großmutter. Die Großmutter. Das ist meine Großmutter. Die Großeltern. Die Großeltern. Das sind meine Großeltern. Der Onkel. Der Onkel. Das ist mein Onkel. Die Tante. Die Tante. Das ist meine Tante. Die Cousine. Die Cousine. Das ist meine Cousine. Der Cousin. Der Cousin. Das ist mein Cousin. Wiederholung. Der Familienbaum. Mein Großvater. Meine Großmutter. Mein Vater. Meine Mutter. Mein Bruder. Meine Schwester. Baby. Mein Onkel. Meine Tante. Mein Cousin. Meine Cousine. Dankeschön. Auf Wiedersehen.